Was ist ein Lagerfeuer? Heißt der, endlich mal eine Frage, auf die ich spontan eine Antwort wüsste. Kann ich das Mikro da sprechen? Nee, ich brauche das hier irgendwie, weil ich das irgendwie aufnehmen muss. Wir weiter Achtsamkeit in der Natur. Darum soll es im nächsten Vortrag gehen. Und wie das dann mit dem Lagerfeuer zusammenhängt, werden wir dann Ich kann das sehen. wie er machen. Ist es zu niedrig? Wir wenden uns mit dem Thema Achtsamkeit einem Begriff oder einem Konzept zu, das ein ähnliches Schicksal erfahren hat wie das Konzept der Nachhaltigkeit. Nämlich der Begriff wird oftmals gedankenlos und ubiquitär gebraucht und weitgehend sinnentleert in vielen Kontexten. Beides, also Achtsamkeit wie Nachhaltigkeit, sind vielfach zu reinen Worthülsen verkommen. Es gilt also, und ich denke, dem soll auch dieser Vortrag dienen, diesen Sinn von Achtsamkeit wieder freizulegen und zu fragen, inwieweit Achtsamkeit in der Natur in der Lage ist, den heute bereits mehrfach auch von Herrn Haber und anderen thematisierten Dualismus zwischen Mensch und Natur zu überwinden oder zumindest ertragbar zu machen. Michael Huppert hat in den letzten Jahren gemeinsam mit der Schweizer Biologin und Naturpädagogin Verena Schatanek an diesem Konzept der Achtsamkeit in der Natur gearbeitet, nicht nur theoretisch, sondern auch mit konkreten Übungen, die er dazu entwickelt hat und auch als Buch veröffentlicht hat. Er ist promovierter Philosoph, Psychiater und Psychotherapeut, arbeitet an der Entwicklung achtsamkeitsbasierter Angebote in Therapie und Prävention, nicht nur in der Natur und mit Blick auf Natur, sondern auch, wie ich einer jüngsten Publikation entnommen habe, aber vorhin beim Mittagessen auch nochmal bestätigt bekam, er arbeitet hier auch mit Gefangenen und Bediensteten von Justizvollzugsanstalten. Ich denke, sein Gefängnis ist ein denkbar naturferner Ort in unserer Gesellschaft. Aber vielleicht leben wir ja alle irgendwie in Gefängnissen, selbstgeschaffenen. Wir haben uns sozusagen selbst inhaftiert, aus- und eingeschlossen, indem wir eben oftmals tiefgehende und uns berührende Naturerfahrungen aus unserem Leben ausgeschlossen haben, ihnen kaum noch Raum und Zeit geben. Somit die Frage an Sie, Herr Huppertz, welche Wege gibt es aus diesem Gefängnis der Naturferne? Dankeschön. Ja, vielen Dank für die schöne Einführung und überhaupt für die Gelegenheit, über Achtsamkeit in der Natur zu sprechen. Vielleicht gelingt es mir auch, den Begriff so präzise hinzubekommen, dass er aus der Beliebigkeit und der Inflation rauskommt, die zurzeit tatsächlich damit einhergeht. Ich würde gerne auch noch die freundliche Einladung von Professor Haber aufgreifen, seine Darstellung zu widerlegen, aber mehr auf einer philosophischen Ebene. Das kommt dann so in der Mitte des Vortrags. Zunächst würde ich Ihnen gerne einfach vorstellen, wie wir arbeiten, das heißt, Sie etwas entführen in unserer Praxis. Stellen Sie sich vor, Sie sitzen gerade mit einer Gruppe, verteilt auf einer großen Wiese. Sie betrachten einen Sonnenuntergang, die Verfärbung des Himmels, das Sinken, Verschwinden, die aufkommende Kälte, die Ruhe des Sitzens, das Zwitschern der Vögel, die Stille. Sie achten dabei ebenso auf Ihre Körperempfindungen, auf Ihre Gedanken, Gefühle, Fantasien. Was bedeutet dieses Untergehen der Sonne in diesem Moment gerade für Sie? Es gibt für Sie nichts zu tun. Sie lassen noch alle Ihre körperlichen und mentalen Prozesse geschehen. Sie verbessern nicht Ihre Atmung oder irgendetwas. Sie nehmen das alles so, wie es ist. Sie wollen sich nicht ausruhen, Sie wollen sich nicht erholen, Sie wollen sich nicht entspannen, Sie wollen keine Erkenntnisse gewinnen, Sie wollen nichts über sich oder über die Natur oder über das Leben erfahren. Sie kehren nur immer wieder mit Ihrer Aufmerksamkeit zu dem zurück, was gerade geschieht, also zu dem Sonnenuntergang und all dem, was damit zusammenhängt. Und wenn Sie mit Ihren Gedanken woanders hinkommen, von dieser Situation weg, was völlig normal ist, Sie denken, was soll ich hier, hat Besseres zu tun, oder wie kann ich die Erfahrung möglichst intensiv gestalten, alle solche Gedanken,
dann kehren Sie einfach mit einem und ganz freundlich wieder zurück. Sie sagen und unser Lieblingswort in unserer Praxis. Und was sehe ich gerade? Und was passiert gerade? Was fühle ich gerade? Damit haben Sie genug zu tun.